Ich sind in der Welt verloren, es ist nicht fair. Bayerische Wurzeln tief wie mein Herz so schwer. Bavarian Maniacs, der Clan bereit zu stehen. In Division 2, da find ich meinen Weg. Argent Fate Wurzeln immer cool und bereit. Hilfsbereit für alle und für 'n guten Zweck geweiht. YouTube-Likes und Abos steigern unsere Kraft. Gemeinsam stark in Division, Zeiten der Leidenschaft. Mit Sturmgewehr und Taktik ziehen wir in die Schlacht. Jeder Schritt durch die Ruinen wird sorgfältig bedacht. Alarm und Hinterhalt, nichts kann uns bestehen. In dieser Welt voller Chaos wird die Hoffnung neu entstehen. Argent Fate Wurzeln immer. Jo, guten Morgen in der Früh. Mahlzeit. Schauen wir mal, hat er gesagt. Automatisierte externe Defibrillatoren bei Feind entdeckt. Sie betreten einen sicheren Bereich. Und was haben wir jetzt da? Abgeschlossen. Distrikt Union Era. Abstieg. Ja. Summit, Abstieg. Was haben wir da? Potomac Event Center. Exotische Komponente. Oh Mann. Naja. Potomac Event Center, wo war der? Oh. Soll mal gucken, was das ist. Servus, grüß dich, habe die Ehre. Mal ganz gechillt heute. Ja. So, wie du es eingestellt hast, bist du blöd. Na, schauen wir mal. Geht nicht. Passt. Ja. Jetzt? Ah, jetzt, da geht's. Ja, nicht viel Bock zum Reden heute. Oh yes, ja, jetzt ist schon wieder abgehackt, oder was? Bleib hier, ich geh nachsehen. Ich bin drin. Nein. Der Haupteingang ist sauber. Keine Ahnung. Auf alle Fälle sehe ich nichts mehr. Wo ist er denn? Ah jo, geht doch wieder. Systemcrash. Wo ist da einer? Ah, da. Agent, Sie müssen den Hauptfluchtweg abschneiden. Eliminieren Sie die Boote, die südwestlich Ihrer Position anlegen. Ich behalte den Haupteingang im Auge und sorge dafür, dass er nicht wieder reinkommt. Da war einer. Hä? Schnauze jetzt. Nu? Experimentelle AEDs entdeckt. Aha. Da war einer gelaufen, oder? Bibi. Oder? Probier's mal mit Gemütlichkeit. Was? Ah, scheiße. Mit Ruhe und Gemütlichkeit. Das ist doch nicht so Gemütlichkeit. Hä? Wo ist er denn? Daneben. Oh Mann, ey. Run, baby, yes. Nee. Tidi, tidi. Tidi, tidi. Wo ist er denn? Hä? Hä? Oh. Ist jetzt verrückt. Wer lacht hier? Oh, Bild weg. Bild weg. Nein. Da ist er. Erwischt. Wenn ich gerührig bin. Achtung! Wir werden angegriffen! Zurückziehen! Ja. Zu den Booten! Verteidigt sie um jeden Preis! Leck, Arsch erst. Zumindest wissen wir jetzt, dass der Stratege zu Hause ist. Ja. Wo ist einer? Daneben. Dann nemm ich den. Was? Nein. Schuss und aus und logisch. Freilich brennen mer. Ja, da kommt noch einer. Moment. Na ja, dann. Ach, ja. Ah, da steht noch einer. Mal schauen. Wie geht denn das? Servus. Ding war schon fertig? Nee. Da haben wir grad drüber gesehen. Da sind jede Menge Feindziele an der Anlegestelle. Ja, Dog Scopy, servus. Wohl auf den Befehl zum Ablegen. Wenn der Stratege auf Auch einen schönen Sonntag. Ich mach das jetzt da ganz chillig da. Sind fast da. Wenn ich verreck, verreck. Das ist jetzt nur just for fun. Was, wie, wo? Ah, was Hölle? Er spricht irgendwas von Hölle. Ah? Aha. Na, wo ist er denn? Wo ist er? Noch mehr? Da kommt er. Oh, ah, i. Oh. Yes. Nein. Alter, dein Bombengurt, Alter. Was? Oh. Das ist aber scheiße, oder? Wow, nicht erwischt. Hab ich net erwischt erst. Dann triff ich den net da. Also. Gibt's doch gar net. Hallo? Ah, da ist er. Ja, guten Morgen beinand oder Mahlzeit. Einmal ganz chillig. Aber ich hab keinen Plan nicht, wie lang das ich kann. Also einfach einmal zuschauen. Oder auch nicht. Geh weg. So, wer will noch mal, wer hat noch nicht? Fahrtchips an der Kasche löschen. Aber ich denk, das war's. Oder? Das war's. Ja. Sie sind fast da, Agent. Hoffentlich nicht zu spät. Lieber zu spät wie gar nicht. Ach ja. Haltet sie von den Booten fern! Um jeden Preis! Nee. Agent, Feindziele bewegen sich zu Ihrer Position bei der Anlegestelle. Augen auf. Echt jetzt? Achtung, ich verzeichne viel Bewegung in Richtung der Boote, aber keine Spur vom Strategen. Verbrenn alles, Baby! Ey, Baby. Du spinnst ein bissel. Ah, Witzer. Locker aus der Hüfte, hast du das gesehen? Der Wahnsinn. Und da steht da noch einer, oder? Na. Jetzt mit den Schmarrn da kaputt schießen. Kaputt. Wir brauchen Verstärkung bei der Anlegestelle. Sofort! Erledigt die Eindringlinge! Beschützt die Boote! Du wirst leiden! Und da. Kommt da wer? Nö. Kaputt. Kaputt. Und jetzt? Ah, auch noch einer kaputt. Immun. Ah, toll. Das ist blöd. Muss ich mal. Was hast du für einen behinderten Kartoffelig? Mahlzeit. Agent am Boden. Kelso? Kelso? Best ever. Agent Kelso antwortet. Solche Leute braucht das Land. Gefällt mir. Okay, leichte Planänderung. Die Boote sind Geschichte, also sollte das Ziel noch immer drin sein. Wir müssen dafür sorgen, dass er nicht an uns vorbeikommt. Das muss man abkürzen hier. Zeich gibt's, das gibt's gar nicht. Entschuldige. Aber da wird's echt nicht schlecht. Oh. Super. Wo ist denn da wer? Hallo? Ah, das ist, glaub ich, ein Scheißplatz. Wo muss ich jetzt da hin? Ich glaub, geht da auf. Ah. Jetzt muss ich aber zuerst einmal triggern. Trigger du. Wo kommt ihr denn? Eingang, ja, das ist da hinten. Ich weiß. Ah, Platsch. So. Wo kommt ihr denn? Wie vorhersehbar. Legt alle um und werft sie in die Feuergrube. Wo ist er denn? Halt doch die Fresse jetzt. Outcast tot, ja, Gott sei Dank, ey. Hey, du Röster, geh mal her da, komm. So. Schieß mir nicht nauf, das tut weh. Ah, scheiß daneben. Division. Du Division, Sau, du. Hm? Was? Oh ja. Wo seid ihr? Wo seid ihr? Do seid. Haha, hab dich. Guck, guck. Ach, scheiße, daneben. Ansonsten. Super Pac-Man. So, un nu? Noch wer? Hallo? Hab ich übersehen einen? Oder? Ach, da. Scheiße. Hey, sag mal. Ach, da kommt einer. Schau. Das war nice. Und jetzt? Hammer's dann? Jetzt hammer's. Sehr gut. Heroisch mit drei Direktiven. Voll easy. Easy. Ja, easy. Oh, Scheiße, ich hab Schädelweh. Ah. Irre. Mandalorian is online. Machen wir auf die Kiste. Scheiß, wie immer. Was? Machst echt coole Videos. Danke für die Blumen, mein Freund. Ey, man tut, was man kann. Bin net der Beste. Muss man aber auch net sein. Ich geb mir Mühe, ich hab leider nur zu wenig Zeit für den ganzen Mist. Aber mir passt's, mir gefällt's und drum mach ich's. Es liegt jetzt an Ihnen, Agent. Sie müssen durch das Theater. Schneidet ihnen den Weg ab und legt sie um. Jawohl, ich leg sie um. Versuch's zumindest. Es ist wie auf der Schießbude. Im Volkfest oder Kirmes, oder wie sagt man? Ah, Mist, daneben. Jeder Schuss ein Treffer. Fünf Schüsse, 10 Euro. 20 Schüsse, 20 Euro. Das ist ein Schnäppchen. Hallo, komm, guckst du. Was? Häng tot. Ah, Mist. Hast du noch einen Schnitt unten gehabt? Na, trau dich. Alla. Nix, da wird nicht brennt. Hammer's dann? Boah, da kommt noch einer, schau. Daneben. Sollt einmal Zielwasser trinken. Schüsse? Ich habe keine Verstärkung geschickt, Agent. Sie müssen das Gebäude säubern. Gehen wir Test. Ja, mein Mikro geht. Oh, Tasten verloren. So, jetzt. Da sitzt ein Papagei, da gibt's auch eine Quest für den. Die kennt keiner wahrscheinlich, gell? Ich dürfte vielleicht auch noch mehr Video machen. Das ist die Papageien-Quest. Lootraum-Scheiße. Ja, ernsthaft. Das gibt's wirklich. Ich bin nicht tot. Ach so. Dann ja noch nicht. Moment. Halt, ist das Kelso? Ja, logisch. Ah, daneben, scheiße. Jetzt. Ja, das ist mir doch nicht reinrennen. Machen wir halblang. Meine Uhr war hinüber und damit meine Kommunikation. Also geben Sie mir Deckung. Ich laufe zum Balkon. Ja, mach das. Gehen Sie runter in die Konzerthalle. Freilich. Oh, Gott sei Dank. Das ist Kelso. Ja. Neben dem Feldwalzen. Und weiter? Hey Roman, altes Haus. Einen schönen Sonntag. Der macht einen auf August da hinten, hast du das gesehen? Weg. Hui, bling. Hör wieder auf. Halten Sie mir die Leute raus. Lassen Sie sie auf keinen Fall in die Konzerthalle. Ja, da kommt noch mehr eine, oder? Nicht? War mir so, als wenn. Ach doch, doch. Ah, wer will noch mal, wer hat noch nicht, ui, einen Aufstiegspunkt. Wer will noch mal, wer hat noch nicht? Frau Chipsch an der Gasche lösen. Kommen Sie rein, können Sie rausgucken. Ah, jetzt wird's aber lustig. Da ist aber ein Checkpoint, oder? Haben wir hier einen Checkpoint? Ja. Ich wollte mal schon immer mal. Ist das eine gute Position? Ja. Peng. Tot. Und freilich, was denn sonst? Das glaub ich nicht. Ich ja. Bei denen ist aber gut, da ist wurscht, was ich schießt. Du triffst immer. Oh, fast. Oh. Ah. Kommt gar nicht so weit, ja. Ich wünschte nur, du würdest so lange leiden, wie wir gelitten haben. Oh, mi beißt die Nasen, ich krieg noch e Watschen. Passt. Was? Und du? Ah. Feuer entdeckt. Feuer! Feuer! Ui, da ist die. Und tschüss. Ah, scheiße, daneben. War da was? Ja, du Arroganz, du mich auch. Ah. Logisch. Stinkt's ja. 73 Schuss, du, gell? Wow. Scheißendreck. Schieß mal noch mal in den August. Hm? Wo denn? Ah. Da ist noch einer. Weiter? Kann man schon was sagen? Ah, da ist er. Guck, guck. Hab dich. Was haben wir gelacht? Okay, beruhigen Sie sich. Machen Sie sich nicht zum Affen. Ja, das ist der Hut. Das ist nur der Hut, der macht das aus. Unbedingt. Nur gemeinsam konnten wir das alles schaffen. Das war jetzt direkt langweilig. Ich glaub, ich probier das mal auf legendär. Da ist nicht so langweilig. Kann ich mal testen. Aber instant haut's mir wahrscheinlich brutal auf die Schnauze. So, jetzt haben wir das. Was brauch ich denn noch? Weg da. So. Ah. Nee. Fertigkeitsschaden. Heben wir jetzt mal auf. Ich glaub, das kann nicht schlecht werden. So, dann das, was, wie. Nee. Lodge. Oh. Oh. Okay. Wo kommen jetzt die zwei her? Irgendwie an mir vorübergegangen. Aber egal. Ja. Ich brauch ein Palisade. Immer noch. Mit Blutsauger. Immer noch. Da kommt nix. Das ist so ein Scheiß. Die braucht auch keine Sau. Ah, was, da war Mutter dem Rainbow. Zack, knack. Platsch. So. Hervorragend. Z verwerfen. Was haben wir jetzt da noch? Ah, Mensch. Schalt doch nicht so schnell weg, ich kann doch nicht so schnell lesen, verdammt. Tracking. F. Nee, F. Un jetzt hammer Froggibotum Nachschub. Ah jo, das wird jo machbar, ne? Froggibotum. Wo is denn das? Ah, mei. Das mache. Sonst hab ich jo nix mehr. Zelt is e Aktivität. Doch, oder? Wie kann man sich behinderter Kartoffel Lelek. Lelek. Das is immer, sorry, das gefällt mir. Behinderte Kartoffeln. Alter Schwede. Wie kummt man auf so en Scheiß? Echt. Die nennen sich selber behinderte Kartoffel. Also. Trotzdem gut. Boah. Officer. Ne, bist net. Jetzt bist versorgt. Scheiße. Un immer nur sieben. Jo, du mir. So, eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei. Oh, derf jo net. Oh, derf nix pfeife, das, was man vielleicht erkennen könnte, weil da krieg ich wieder ane auf den Sack. Wegs der GEMA. Derfst net einmal Bon Jovi nachpfeifen, weil sonst kriegst du ane auf die Pfeife. Die Vollheinzen, die. Da war doch auch irgendwas. Wasser. Hammer Wasser? Ah, ich brauche Wasser, sehr gut. Das nehmen wir jetzt gleich noch mit da. So, dann müssen wir da. Oh, Drohne, oder? Wo ist die Drohne? Hallo? Keine Drohne. Mit dem Set aber auch tödlich, gell, so e Drohne. Da hab ich keine Chance. Das war die Nachschublieferung. Ach, genau. Da war ja was. Die wollt ich ja eigentlich machen. Wo is die? A Black Task. Schau. Oh, daneben. Das war jetzt schlecht. Ah, nein. So, jetzt dumm. Hä? Ah, puh. So, jetzt bin ich wieder da, gell? Was ist das? Registriere zusätzliche Feindkontakte. Wo kommen? Ah. Ich hab's eh net, oder? Ja? So. Wo kommen jetzt die wieder? Da. Und dann? Na, der gehört zu mir. Vorsicht! Hammer's dann? Hm? Ja, machen wir mal e Kisten auf, dann kommt bestimmt wieder wer. Nachschublieferung eingenommen. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Scheiße. Sich nähernde Feinde erkannt. Hm. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Sich nähernde Feinde erkannt. Taucht gleich wieder ab. Kannst du da noch so Kisten aufmachen oder net? Nachschublieferung eingenommen. Ah. Seht's, wo der Alkohol taugt schon. Red's mit mir, schreibt's mit mir. Nachschublieferung eingenommen. Alle Kisten sind nun leer. Oh. Zählt's oder zählt's nicht? Erfolgreich. Zählt nicht. Scheiße, was machen wir da noch? Zählt das auch als Aktivität? Na. Frag ich Botum. Und jetzt sechstens noch den da mal. Dark Scope. Weniger amüsant momentan, ja. Ich spiel einfach just for fun. Sehr fürsorglich von Ihnen, Agent. Ja, unbedingt. Wir sind versorgt. So, jetzt brauch ich noch mal zwei so Aktivitäten. Das geht eh noch mal. So was. Schon wieder am gleichen Platz. Ja, rennen wir halt noch mal zurück. Piep, piep, piep. Piep, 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 piep. JTF steht da am Eck. Die schnapp ich mir. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Sich nähernde Feinde erkannt. Jetzt aber. Oh. Oh, lecke. Lebensfunktionen kritisch. Und jetzt? Da hat er sich verpisst, schau. Und nu? So. Geht alles doppelt oder was? Ja, machen wir die nochmal auf da. Die hab ich grad aufgemacht gehabt. Nachschublieferung eingenommen. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Ja, aha. Ah, daneben. Ah, ist die Stadt wird's, gell? Hallo? Na ja. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Sich nähernde Feinde erkannt. Wo denn? Sehe keine Feinde nicht. Da ist einer. Ein Feind. Das war's dann mit den Feinden, oder? Gehen wir mal Kisten aufmachen. Ah, doch nicht. Wer schießt da? Nachschublieferung eingenommen. Was ist denn? Gibt's Ärger irgendwo? Gibt's da irgendwo Ärger irgendwo hier? Hä? Moment. Hui, bling. Nachschublieferung eingenommen. Gut. Zwei. Jetzt brauchen wir noch eins. Nun leer. Nachschub erfolgreich geliefert. Cool. Bling, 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 bling. So, brauch ich noch mal so e Aktivität irgendwo hier. So. Da ist schon nix. Zählt das auch als Aktivität? Mal gucken. Mal Zielscheiben schießen, das ist ja wurscht was, ne? Hauptsach, mir hammer da mal durch. Ich komme, wo geht's denn da nauf, da vorn? Ist voll spannend. Oh. Oder ein Kabel. Handy, kein Kabel da. Ja. Hab's wieder net gesehen wahrscheinlich. Da ist. Sogar mit dem Pfeil nach oben. Für die ganz Blöden. Ja, genau. Ja. So. Ja. Verbündeter Kontrollpunkt in der Nähe. Auch Häuserkampf, gar nicht schlecht, gar nicht gut, machen wir so. Hey, steht da Kiste? Ah, kann man nicht brauchen, nein, weg. Ist mein Ding schon wieder voll da, oder was? Sein Kopf nicht aus. Nix, weg. Weg, weg, weg. Weg, weg, weg. Weg, schauen wir mal. Haben wir da was? Nein. Nee, hey. Da war nix. Dann muss weg. Tja. Da ist das drin. Na gut. Gut. Wir haben's geschafft. Tief durchatmen. Wir hatten keine andere. War noch irgendwo ein Telefon, glaub ich. Verbündete Kämpfer in der Nähe. Fertig machen und los! Wahnsinn! Hat gezählt, da schau her. Ganz einfach. Passt. Ohne große Anstrengung. Wo war jetzt das Telefon? Da war da irgendwo ein Telefon. Oh, schau. Projekt beendet. Wie kommt man da rein? Noch eine Kiste unten. Dorn, mittlere Atemmaske, Lomond. So, wo geht's jetzt da rein? Da ist was drin, schau. War da schon drin? Wiederhergestellt, aktivieren. Du warst sehr, sehr böse. Ja. We are betrayed. Betrayed. Da ist sonst nix, ne? Nee. Sieht gut aus. Wayne Towers, oder was? Ja, lange Rede, kurzer Sinn, was mach ich noch? Na schau, die letzte Kiste krieg ich auch noch. Hätt ma das mal. Nix. Nix. Da war noch was. Ah. Juliet. Ja, was ist das? Auftrag. Task Company. Bringt jetzt net so viel. Was Blaues haben wir nimmer. Kapitol Kings. Ach, das sind die Idioten. Ja. Ui, wo ist denn das da? Haben wir da einige offen? Oh, die Black Task. Hilfe. Hier die Black Task, wo steht die denn schon wieder? Outcast. Zivilisten in Not. Was? Ziel in der Nähe. Ah, Snitch, Snitch. Und da schon her. Oh, hi. Ich hab ein paar neue Aufträge. Echt jetzt? Wo ist er denn? Öffnet in 12 Stunden, der Danny Weaver. Da gibt's dann wieder Kisten. Jetzt gleich! Fällt mir ein, ich hab die falsche Schrotflinten dabei. Shit. Ich hab ja die festgeklebte oder was weiß ich was dabei. Ah, Feuer. Oh. Ah. Nee, der nicht. Genau. Wo schießt denn der hin? Ach, da. Das ist das Ziel, Agent. Wir haben das Ziel erwischt. Jetzt. Gut gemacht. Die Fuße. Über das Bild, was ich anhab, ja, das ist ein ganz altes Bild von mir. Das ist schon nimmer wahr, aber ist immer noch gut. Ziel gesichtet, Agent. Feindlichen Wiederhersteller-Drohnenstock entdeckt. Scheiße, hab wen verloren. Ziel neutralisiert. Sehr gut. Brauch eine neue Panzerung. Brenne die Seuche aus! Das ist das Ziel, Agent. Sie haben das Ziel erwischt. Gut gemacht. Wie es aussieht, haben Sie sich ein weiteres Kopfgeld verdient. Gut gemacht. Schubidubi. So, muss ich Pause mache.